So Vision Sonntag, es ist immer so ein Sonntag im Jahr, wo wir auch zurückschauen, was hat Gott gemacht in den letzten Jahren in dem Sinne. Wir hatten ja ein Jahresthema, Send, Erweckung. Und heute geht es darum, Glauben, schüren, Wunder provozieren. Wir haben die Geschichte von der Witwe, weil jedes Gefäß, das sie gebracht hatte von den Nachbarn und es gefüllt hatte mit Öl, hat sich gefüllt. Und Gott hat ein Vermehrungs- und auch ein Wachstumswunder gemacht. Und wir möchten als Gemeinde heute einfach Gottes hinhalten und sagen, fülle du unsere Krüge mit Wunder, mit Multiplikation, wo wir am Ende vom Jahr sagen können, wir waren da gewesen, wir hatten gewisse Herausforderungen gehabt im Leben, aber Gott hat unsere Krüge wunderbar gefüllt. Also Glauben schüren, Wunder provozieren bedeutet, man hält das Gott hin und man erwartet, dass effektiv das Gott auch füllt. Ich freue mich auf diesen Sonntag. Wir gehen live in die Hall. So, heute ist ja Vision Sonntag und Vision Sonntag ist ja immer etwas, was wir ganz konkret einfach feiern. Was hat Gott gemacht im letzten Jahr und was wird Gott machen, also was könnte Gott machen in unserer ICF-Familie? Nicht, dass ich jetzt alles weiß. Das Thema heißt Glauben schüren, Wunder provozieren. Alleine schon der Titel ist provokativ. Sondern ich glaube, dass wir den Glauben schüren können und auch Wunder provozieren können. Und das ist, wie entsteht so ein Jahresmotto? Das ist ganz, ganz einfach. ICF ist ja ein Team. Wir machen das ja zusammen. Wir waren vor ein paar Wochen im Allgäu in Deutschland und das macht man dann so. Man nimmt ein großes weißes Blatt Papier, legt es auf den Boden und dann beginnen wir zu beten und sagen, Jesus, das ist ICF, ist deine Kirche. Jesus, ICF ist deine Kirche. Das sind auch deine Probleme. Ja. Du kannst auch Jesus direkt ein E-Mail schicken, feedback@icf.jesus. Und dann beten wir zusammen und dann ist interessant, dann entsteht zusammen so ein Jahresmotto durch alle Altersgruppen von ICF Kids, ICF Teens, ICF Youth, Sunday Night und auch für uns da. Und so entsteht eigentlich ein Jahresmotto. Und wir hatten das Gefühl, das ist so das Jahr von Glauben schüren, Wunder provozieren. Du hast am Anfang so ein Becherlein bekommen, als du reingekommen bist. Und dieser Becherlein bedeutet eigentlich nichts anderes, dass das, was man Gott hinhält, das wird Gott auch beginnen aufzufüllen. So, und meine Frage ist, was ist das, was Gott möchte in deinem Leben auffüllen? Ich beginne mit einer Geschichte, und ich muss ganz kurz mein Smartphone holen, und das ist in 1. Könige, 2. Könige, plötzlich hat sich verändert. 2. Könige, Kapitel 4, Vers 2 und 3. Sie antwortete, mein Herr, außer einem kleinen Krug mit Öl habe ich nichts mehr. Gut, sagte er, geh und leih von deinen Nachbarinnen leere Krüge aus, aber nicht zu wenige. Wie geschehen Wunder? Wunder geschehen ganz einfach, man kann Gott beten, heil mich. Und dann heilt Gott, aber die meisten Wunder von Wachstum und Multiplikation ist immer, du musst etwas aktiv dazu beitragen. Jetzt überleg dir mal, da war eine Not gewesen, die Frau hatte eine Not, der Mann ist gestorben, sie müsste ihre Kinder verkaufen und dann sagt Elia, ist ganz einfach, geh zu deiner Nachbarin und frag um Krüge. Und ich denke, Das heißt, du musst aktiv um etwas fragen. Also die Nachbarn, die fragt, für was brauchst du die Krüge? Die Antwort ist, ja, er hat's gesagt. Glauben heißt, ja, er hat's gesagt. Also das Wunder hat bedeutet, sie hat den Glauben geschürt und dann heißt es in Vers 4 und 6, als nächstes gießt du dein Öl, das letzte Öl noch in diese Gefäße. Sobald eines voll ist, stell es zur Seite. Die Witwe tat, was Elise aufgetragen hatte und die beiden Jungen reichten ihr die Krüge und goss das Öl hinein. Bald waren alle, kannst du das Wort sagen? Alle heißt alle. Alles voll. So, meine Frage ist, wie viele Gefäße halten wir dieses Jahr hin? Und wenn wir die Gefäße hinhalten, wird Gott sie füllen. Wie viele? Alle. Die Frage ist, ich hoffe, wir haben genügend Krüge mitgebracht. So, wir nehmen auch mit, was sind diese Krüge, die wir Gott hinhalten? Und bevor wir das erklären, ist es mir wichtig, uns wichtig zu wissen, warum ticken wir als ICF so? Wieso haben wir nicht einmal ein Jahresmotto, Chill the Rabbit?
oder bleib so, wie du bist und bleib bitte, wie du bist. Es ist immer ein Action-Step, immer ein To-Do. Ist schon mal aufgefallen, ICF immer mach das, geh nach Hause, bring's in Ordnung. Warum ist das so? Ganz, ganz einfach. ICF hat einen DNA. ICF hat eine Bestimmung. Sondern vor uns gab es ein Ehepaar, der hat das ICF gegründet und die hatten eine Vision und ein DNA. Und wenn man mal versteht, das Gründer-Ehepaar, was sie hineingelegt haben, verstehst du plötzlich, wieso wir so ticken. Weil da wurde etwas hineingelegt, geistlich, dass ICF so ist, wie es ist. Und lass uns ganz kurz in ein Video gehen, weil unser Heinz Struppler wird 80 Jahre dieses Jahr. Und wir haben ihn mal gefragt, sag mal Heinz, warum hast du das und jenes gemacht? Und du wirst merken, von diesem DNA vom Heinz Struppler und Annelies Struppler ist eigentlich das Gleiche auch bei uns im ICF drin. Dann ganz kurz einen Clip für Heinz, 80. Heinz, schön, dass du heute hier bist, mit mir auf dem gelben Sofa. Bald wirst du 80. Ja. Und wenn wir gemeinsam zurückschauen auf dein Leben, dann hast du so vieles gegründet, Heinz. Du bist so ein Pioniertyp. Da sind Bibelschulen entstanden, Walzenhausen, das IGW, ISTL. Dann gibt es da ein Radio, das du gestartet hast, ein Gospelchor mit vielen Leuten, die Gospel gesungen haben. ICF war deine Idee eigentlich, diese Sunday Night Celebrations. Bist du so ein Pioniertyp durch und durch? Ja, das sagen viele, ich sehe ein Pioniertyp. Ja. Aber um ehrlich zu sein, ich glaube nicht, dass es so etwas gibt wie ein Pioniertyp. Okay. Bevor ich mein Leben Jesus Christus übergeben habe, da war ich eher schüchtern und verschüchtert. Ja. Aber als ich verstanden habe, dass Jesus mein Leben verändert hat und wirklich ein Feuer in mir angezündet hat, ja, da ist etwas explodiert. Ja. Und plötzlich habe ich die Möglichkeiten gesehen. Yeah. Ja. Und ich habe nicht nur die Möglichkeiten gesehen, ich habe sie genutzt. Genau, das ist der Unterschied, oder? Ja. Und dann sagt man, das ist ein Pionier. Ja. Aber das kann jeder. Aha. Wir sehen die Möglichkeiten. Und man macht was draus, gell? Ja, Leo hat ja dann aus ICF diesen Sonntagabend-Celebration wie diese Kirche genommen und da ist ein Movement draus entstanden. Über 80 Kirchen ist eine DNA unserer Church ist bis heute. Wir gründen, wir sind auf dem Vorderfuß. Wie erklärst du dir das? Ja, Leo hat mit Sicherheit diese gleiche DNA. Ja. Nicht nur zu sehen, aber zu tun. Ja. Und das ist eigentlich ein Zeichen der Nachfolge. Ja. Und ich bin so glücklich, im ICF weiter engagiert zu sein, zu sehen, hier werden Menschen erreicht für das Evangelium. Ja. Mit anderen Worten, Gemeinden zu gründen, ist eigentlich nicht etwas Besonderes, sondern zu tun, was wir sehen, was dran ist. Ja, genau. Als ich das letzte Mal gefragt habe, wie viele Gemeinden sind jetzt da, habe ich von 70 gehört. Ja. Jetzt höre ich von 80. Ja. Unglaublich. Ja, so ist's. Genau. Du hast ja Paulus erwähnt, der den Timotheus so herausgefordert hat, an Leuten dran zu sein. Was fasziniert dich da an dieser Haltung? Ja, für mich ist eigentlich der 2. Timotheus 2,2 eigentlich einer meiner Schlüsselverse für meinen Dienst. Da gibt Paulus dem jungen Timotheus den Rat, egal wie viel du machst, mach es richtig. Und diese Botschaft, die ich dir anvertraut habe, gib sie weiter an andere, die bereit sind, das zu tun. Ja. Mit anderen Worten, das multipliziert sich dann. Ja. Und das ist das Entscheidende. Genau. Viele fangen etwas an und das wär's dann. Nein, wir sind in einer Bewegung. Ja. Gott hat uns berufen, eine Bewegung ins Leben zu rufen, das unstoppable ist. Genau, das ist dann ein Movement. Das ist ein Movement. Ja. Heinz, du bist ja bis heute Teil von ICF. Du bist in einer Small Group bis am Sonntag da als Host. Was wäre so dein Wunsch für ICF? Ja, mein Wunsch für ICF ist mit Sicherheit, dass wir, ich bin ja auch in einer Kleingruppe tätig, dass wir als ganz gewöhnliche Leute, heute bin ich ein ganz gewöhnlicher, dass wir das im Kleinen genauso machen. Ja. Das hat nichts mit Kanzel zu tun, sondern das hat mit mir zu tun, am Arbeitsplatz, da wo ich lebe, mit den Nachbarn. Und wenn ich das mache, wird etwas geschehen in meinem Leben, in meinem Umfeld, das wir nicht zu träumen gewagt hätten. Sehr schön. Heinz, vielen Dank fürs Teilen. Dankeschön. Come on! Wow. So, du merkst so diesen DNA, den haben wir so mitbekommen von Heinz und Annelies Struppler. Das möchte ich auch ganz bewusst betonen, weil manchmal denken Leute, wieso sind ihr so drauf?
Weil es gibt eine Bestimmung, etwas, was man Gott weiht. Und es hat jede Gemeinde hat eine so Bestimmung von Gott bekommen. Wir sind eine Church, die eben ein bisschen Land einnimmt, die ein bisschen auch Wirbel kreiert und auch ein bisschen lärmig ist. Aber wir sind eine Church, wo immer wieder über alle Jahre Gott Gefäße hingehalten haben. Und Gott hat es immer wieder gefüllt. Bevor wir über diese Gefäße sprechen, ganz kurz ein Rückblick. Was war letztes Jahr das Thema vom Vision Sonntag? Wer weiß es noch? Gut, alle. Letztes Jahr war das Thema Send Revival. Das war auch so ein krasser Satz. Wir haben auch mit dem Team gebetet. Wir kamen zurück mit einem Boot, so ein Alingi Hightech-Boot. Wir haben gesagt, es braucht ein Boot, es braucht eine Crew, es braucht einen Wind. Wir haben gesagt, wir möchten uns weiterentwickeln, es braucht Befähigung, Erbitten. Und du siehst, hinten dran haben wir ganz konkret viele Dinge aufgeschrieben, die wir gerne auch umsetzen werden im letzten Jahr. Du merkst auch hier wieder Action Step und auch wieder ein Gefäß. Und eine Sache, die wir gemacht haben, wo man eben oft nicht sieht, ist, wir haben gemerkt, wenn wir eine betende Church sind, also wenn wir auf die Knie gehen, dann bewegt sich etwas in der sichtbaren und der unsichtbaren Welt. Und Gina wird uns mitnehmen, eine Sache, die wir letztes Jahr Gott hingehalten haben, und sie hat ein riesengroßes Gefäß mitgebracht. Gut, du bist ja mega groß, gell? Genau. Ein Gefäß aus dieser Grafik war das Staff-Gebet, das wir Gott hingehalten haben. Nicht einmal, nicht gelegentlich, sondern jede Woche entschieden Gott hingehalten haben. Und was ist passiert? Gott hat gefüllt. Seit wir so beten, erleben wir, wie wir im Staff noch viel, viel mehr Einheit haben. Und weißt du, Einheit ist nicht einfach etwas Selbstverständliches oder etwas, was einfach so kommt. Denn wir haben auch viele geistliche Kämpfe, die wir kämpfen. Aber wir haben gesehen und erlebt, wie er das füllt und mit Einheit füllt. Wir wollen nicht einfach nur gemeinsam arbeiten mit Exzellenz, sondern wir wollen wirklich gemeinsam Kirche bauen und Reich Gottes bauen. Einheit kreiert Kraft und generiert Kraft. Einheit setzt aber auch Wunder frei. Und das haben wir erlebt, wie Gott seinen Arm in unserer Mitte bewegt. Und weißt du, was das Schöne ist? Es bleibt nicht einfach nur im Staff, sondern dieses Gefäß wurde überfüllt und es überfließt nicht einfach irgendwo hin, sondern in unsere Church hinein. Wir haben gesehen und erlebt, wie diese Gebete Veränderung bewirken und wie das, was überfließt, wirklich Berge versetzen kann. Und einfach daraus, weil wir uns aktiv entschieden haben, dieses Gefäß Gott hinzuhalten und auch unsere Arbeitszeit. Vielen Dank. Also natürlich so, wenn man am Vision Sonntag darüber spricht, dass dann ICF Staff betet, denken alle, das ist doch normal. Aber es ist auch normal, dass ein Christ auch jeden Tag betet, oder? Also Einheit ist etwas, was ich merke, ist umkämpft. Man bleibt nicht automatisch eins, das weißt du. Du bist nicht automatisch verliebt in deine Frau, deinen Mann. Man muss etwas unternehmen. Ein anderes Gefäß letztes Jahr, Send Revival, war das Sunday Night. Sondern früher war es so gewesen, Leute kamen aus der ganzen Schweiz, von St. Gallen, von Biel, von Genf, von Basel, überall Sunday Night nach Zürich. Und wir haben gemerkt vor Corona, dass wir am Sonntagabend wieder ein bisschen Schub hineinbringen möchten. Und wir haben dieses Gefäß hingehalten, aber dann kam Corona. Hat uns dort, also nicht das Bier, sondern das andere, und hat uns eine Rechnung durch den Strich gemacht. Und letztes haben wir gesagt, Gott, wir halten dir den Sonntagabend wieder hin. Und wir haben 4 Hebel. Immer wenn wir etwas ändern, ist wichtig, wir ändern nicht nur eine Sache, sondern wir ändern immer 4 Dinge. Wenn ich zum Beispiel sage, was ist das, was du im ICF Kids ändern willst, sind es immer 4 Dinge. Was willst du in deiner Ehe ändern? 4 Dinge. Wir haben gesagt, okay, Sunday Night, wir brauchen Holy Spirit Programm. Ein Holy Spirit Abend einfach, weil der Name ist schon Programm. Dann haben wir gesagt, wir brauchen die Altersstufe, wir brauchen ICF Teams und Youth, die müssen alle da sein. War auch nicht immer so der Fall. Dann haben wir gesagt, der ganze Staff, die Angestellten müssen auch kommen. Und dann ist interessant, im Foyer möchten wir Dinge aufbauen, damit Leute vor und nachher bleiben, zum Beispiel den Ping-Pong-Tisch und die Sitze und auch den Hangout. Hast du gewusst, alle wollen im Hangout bleiben, aber niemand will aufbauen? Joel Vögeli mit seiner wunderbaren Kappe, er hat gesagt, wenn niemand das aufbaut, dann baue ich halt dieses Feuer auf. Und hat jeden Sonntag den Ping-Pong-Tisch aufgebaut. Und wieso sage ich das? Wir alle gehen Extrameilen.
Glauben schüren, Wunder provozieren heißt, okay, wenn das halt niemand da draußen macht, dann stelle ich den Ping-Pong-Tisch auf. Das ist Wunder provozieren. Und heute wollen alle im Hangout bleiben und niemand will nach Hause gehen, darum arbeiten die meisten ja nur noch 80%. Wegen dem Sonntagabend. Und das ist eine Sache, wir haben das Gott hingehalten und Gott hat's wunderbar gefüllt. Das andere, was Gott gefüllt hat, sind unsere Besucherzahlen. Die, liebe Leute, wenn ich jetzt in Amerika wäre, gäbe es ein Standing Ovation. Aber weil wir in der Schweiz, ja, also, sorry. Also, da müssen wir mal anschauen. Das ist crazy. Come on. Woohoo. Wow. Das ist gewaltig. So, vielen Dank für das freiwillige Standing Ovation. So, es gibt noch eine kleine Sache. Also wir zählen nur, wer am Sonntag kommt, gell? Das heißt, weil ja nicht alle Leute kommen, die einen gehen den Enrique und Skifahren. Also das heißt, das sind die Leute, die am Sonntag kommen. Unser Church ist noch viel größer, wenn alle kommen würden. Also die Kinder kommen alle 3 Sonntage. Das heißt, wir hätten über 1000 Kinder bei uns in der Church. Es ist jetzt keine Kritik, sondern einfach, dass ihr wisst, wie zählen wir? Wieso zählen wir? Weil du zählst. People count because people count. Wieso wusste Jesus, ein Schaf fehlt? Er hat gesagt, er hat es durchgezählt, eines fehlt. Wir zählen die Leute, weil es ist uns wichtig zu wissen, wie groß ist ICF? Und es ist krass, den Einfluss, den Gott gemacht hat. Hinter dieser Zahl steckt immer ein Wunder. Das bringt uns aber zu einem Challenge, Susanna. Das ist meine Frau. Susanna, wir sind gewaltig gewachsen. Es ist gewaltig, wie viele Leute zum Glauben kommen. Wir haben noch nie so viele Leute getauft im letzten Jahr. Gibt aber einen neuen Challenge, dass man eben auch konkret die Leute an die Hand nimmt. Ja, das ist mein Thema. Vielleicht kannst du dich noch erinnern, wer dich an der Hand genommen hat auf deiner geistlichen Reise, wer mit dir das Gebet gesprochen hat, wo du nachher gemerkt hast, Jesus ist mein Freund. Wer war das? Kannst du dich noch erinnern? Und wenn wir jetzt die Frage umdrehen, gibt es vielleicht Menschen in deinem Umfeld, vielleicht genau von diesen Zahlen, wo wir vorher gesehen haben, Menschen hier in deinem Umfeld oder zu Hause in deinem Umfeld, die Jesus suchen, die jemanden brauchen, die ihn mit auf die geistliche Reise begleiten? Und die nächste Frage, bist du bereit dazu? Genau diese Frage haben wir uns gestellt und das ist das Gefäß, das wir Gott hinhalten. Damit wir bereit sind, Menschen auf der geistlichen Reise zu begleiten, haben wir Bücher oder sind wir mit einem Team mit Hochdruck am Bücher herstellen. 3 verschiedene, hier siehst du sie eingeblendet. Entdecke Gott, erlebe Gott und folge Gott. Es kommt auf die ICF Conference raus, zusammen mit Videos, die dich praktisch anleiten. Und das ist unser Gefäß. Gedacht ist es folgendermaßen, dass du Menschen, eine Person in deinem Umfeld, die Jesus ähnlicher werden möchte, die Jesus vielleicht noch nicht persönlich kennt, du hast wieder eine ganz praktische Anleitung mit diesem Buch, wo du Kapitel für Kapitel durchgehen kannst. Themen wie zum Beispiel, wie werde ich ein Freund von Jesus? Was ist der Heilige Geist? Was ist die Taufe? Wie erlebe ich meine Berufung? Und so weiter. Es sind ganz verschiedene Themen drin, wo du ein Hilfsmittel bekommst, damit du Leute ganz persönlich in ihrer Glaubensreise begleiten kannst. Und das ist das Gefäß, wo wir Gott zusammen als Kirche hinhalten. Wo wir sagen, Gott, wir wissen aus der Geschichte von der Witwe, Wunder geschehen da, wo wir Gefäße hinhalten. Und diese Bücher, und ich freue mich so sehr, dass wir die wieder aufleben lassen in einer neuen Form. Es ist nicht so, dass es das erste Mal gibt. Wir haben das schon früher in der Geschichte von ICF, haben wir solche Bücher gehabt. Und jetzt gibt es sie wieder neu ab der ICF Conference, nicht nur auf Deutsch, sondern auf Englisch und Portugiesisch, damit wir ready sind, damit Wunder geschehen können. Das sind unsere Gefäße, die wir Gott hinhalten. Ich habe dir Zahlen mitgebracht, wie unsere Groups gewachsen sind in den letzten 3 Jahren. Und ein Teil von Groups sind Small Groups.
Und ich liebe am ICF, dass wir so unterschiedliche Small Groups haben. Da habe ich dir auch wieder Bilder mitgebracht. Wir haben Small Groups, die treffen sich online und sind online geistlich miteinander unterwegs. Und vielleicht ist es ihnen dann trotzdem mal möglich, einen kleinen Ausflug zusammen zu veranstalten. Dann gibt es aber auch eine Man Small Group zum Beispiel, die bei jedem neuen Mitglied anstoßt und feiert, wenn jemand Neues dazukommt. Rolfs Small Group hat gerade erst vor kurzem gestartet mit 3 Personen. Jetzt konnten sie schon auf die 11. Person anstoßen und das feiern. Yes, come on. Oben sieht man meine Small Group, die ich mitgebracht habe. Und wir haben aber nach einer gewissen Zeit uns entschieden, unsere Strategie zu wechseln. Wir warten nicht darauf, dass jemand zu uns in die Small Group kommt, sondern wir als Gruppe schauen in unser Umfeld und fragen uns, wer braucht noch eine Small Group? Und wir fragen die Person an. Denn es ist viel einfacher, als Gruppe auf eine Person zuzugehen, als zu erwarten, dass eine Person auf dich als Gruppe zukommt. Und wir erleben so ganz neuen, frischen Wind in unserer Small Group, wie einfach neue Menschen Neues mit reinbringen dürfen. Und du merkst es vielleicht, ich bin leidenschaftlich für Small Groups. Ich liebe Small Group. Und ich glaube gerade aber auch, dass es so wichtig ist, weil ich liebe auch das Big am Sunday mit diesen vielen Menschen, wie unsere Kirche gewachsen ist, zusammen diesen Gott anzubeten. Und trotzdem braucht es auch das Kleine, wo du Menschen hast, die nachfragen, wie es dir geht, wo du sonntags warst, weil du nicht da warst, oder wo man sich gegenseitig ermutigen kann. Und deshalb möchte ich Gott heute dieses Gefäß hinhalten, dass nochmals mehr Leaders aufstehen, um Small Groups zu gründen, dass Menschen nach Hause gehen und sagen, in meiner Stadt, in meinem Dorf gibt's noch keine Small Group, da stehe ich ein und mache mein Zuhause auf, einfach mit 2, 3 Menschen und lebe den Glauben auch unter der Woche. Es ist noch gar nicht so lange her, dass wir als Altersstufen Gott dieses Gefäß Jesus First Camp hingehalten haben. Und es ist krass durch die Decke gegangen. So viele junge Menschen kamen jetzt schon 2-mal. Aber vor einem halben Jahr haben wir gemerkt, da passieren auch sehr viele Berufungsmomente. Und dann kam uns die Idee, wir müssen gleich nach der Jesus First, müssen wir ein Angebot schaffen, die School of Ministry. Dann haben wir das jetzt gemacht. Im Januar, während den ersten 6 Sonntagen am Nachmittag, haben wir Schulungen. 12 unterschiedliche Themen haben wir Gott hingehalten. Und wir haben extra Videoschulungen gemacht, damit alle ICFs diese Schulungen auch gleich für ihre Jungen anbieten können. Und es war krass, wir haben es Gott hingehalten und über 100 junge Menschen hier aus dieser Church sind gekommen. Ihr seht Bilder und wir konnten sie in den unterschiedlichen Themen, konnten wir sie ausbilden und ihnen helfen, ein Ministry zu finden und tatkräftig Gottes Reich zu bauen. München hat schon mitgemacht, haben auch krasse Zahlen erlebt, weil sie unsere Videos nehmen konnten und noch andere ICFs sind jetzt dran mit School of Ministry. Ist das nicht krass? Und jetzt kommt ihr dazu. Das ist ein Wunder. Ihr braucht auch eine School of Ministry. Im September machen wir eine School of Ministry für eure Community, für uns Erwachsene. Und wir sind schon im Brainstorming-Prozess. Wie wäre es eine School of Parenting? Während 6 Wochen zu lernen, den Kindern Jesus beizubringen, Jesus weiterzugeben. Eine School of Helping a Friend, dass du besser wirst, deinen Freunden in Not zu helfen. Eine School of Leading a Small Group, um noch mehr Small Group Leiter zu fördern und so weiter. Eine School of Ministry für dich ab September. So mega cool. Also School of Ministry ist eben so, wenn du uns fragst, wie funktioniert das ganz genau? Im September. So, wir haben eine Idee, wir haben es gesehen, am Sonntagabend funktioniert, wir haben gesagt, das sagen wir einfach, wir machen das. Was heißt das für Microchurch? Am September. Für Online? Im September. 39 am September. Das heißt, wir proklamieren etwas, wo wir Gott hinhalten, und ich bin gespannt, wie es Gott dann füllt. Merkst du? So, wir haben nicht alles schon durchgedacht, sondern einfach, boom, hier ist das Gefäß im September. Und dann machen wir das und dann werden Hunderte von Leuten dabei sein und sagen, wow, das war schon immer so gewesen und geplant. Nein, wir halten es Gott hin. Das nächste Gefäß, das wir haben, ist, wir wollen Menschen mit dem Evangelium erreichen. Und ich möchte da ganz kurz etwas sagen und bitte versteht mich nicht falsch. Aber Schweizerdeutsch ist eine Ausnahmesprache. Es sprechen nur 5 Millionen Menschen. Hast du gewusst, du bist schon ein ganz besonderer Mensch. Weißt du, was die Amerikaner mir sagen? Seid ihr krank? Weil
Küche köstlich, wie Kitzer, ist immer so. Die Holländer haben das gleiche Problem auch. So, wir haben ein Sprachenproblem, oder? Und dieses Jahr möchten wir unsere Predigten, Podcasts und so auf Sprachen übersetzen. Zum Beispiel auf Spanisch, auf Portugiesisch, auf Japanesisch und auch auf Philippinisch. So, hier ist ein Ausschnitt mit AI generiert. Ich bin Legastheniker, aber extrem sprachbegabt. Hier ist Philippinisch. Nang mamatay si Jesus sa krus, alam mo ba kung ano ang sinabi ni Jesus? Madaling gumawa ng mga himala. Madaling maniwala sa mga tao. Madaling manalangin para sa mga tao. Pero mamatay sa krus para sa iyo, iyan ang pinakamalaking pag-ibig sa lahat. At kapag nagsasalita ako tungkol sa tiwala, kapag nagsasalita ako tungkol sa pamumuno, hindi ako nagsasalita tungkol sa mundo. Sinasabi nila, ang isang bagay pero ginagawa. Ang kabaligtaran, kaya't ako'y nagsasalita. Sa isang simbahan bilang mga Kristiyano, bilang mga tagasunod ni Jesucristo, meron tayong ibang espiritu, meron tayong ibang antas, meron tayong ibang pundasyon. At seksyon 5, dapat tayong maging mga ganitong tao. Maaari kang magtiwala dahil ikaw ay tunay na tao. Also, wieso habt ihr jetzt gelacht? Kann ich das auch? Nee, das halten wir Gott hin. Du merkst ein bisschen, für uns Schweizer ein bisschen speziell, oder? Aber es ist krass, du kannst mit AI, wir werden relativ viele Finanzen investieren, um die Sprachen einfach so zu übersetzen in diese Nation, weil ich glaube, wir sind ICF, International Christian Fellowship, wir sind eine lokale Kirche mit einem globalen Gefühl und ich glaube effektiv, dass Gott uns Türen aufmachen wird für Länder, wo unsere Art der Predigten ihnen genau hilft, weil es ist ja hochinteressant, ich bin ja in Asien immer eingeladen und ich habe mir gedacht, wieso laden die mich ein? Natürlich, ich sehe natürlich schon mal gut aus, das ist schon mal ein Vorteil, aber sie sagen immer, von der Kreativität und vom Inhalt ist es etwas, was sie noch nie so gehört haben, was sie können, nur die amerikanische Art von größer am besten. Und ich glaube effektiv, dass Gott uns Schweizer auch in der Theologie gewisse Dinge gegeben hat, wo der Welt am Leib Christi gut tut. Das bin ich überzeugt. Und darum werden wir auch dieses Jahr dieses Gefäß, und es ist ein lustiges Gefäß, Gott hinhalten und er wird es füllen. Amen! Amen! So, hier. So, und ich möchte enden mit der Frage, das ist mein letzter Punkt, und ich habe einen Titel gesetzt und dann bin ich mega, mega glücklich. Glauben schüren, Wunder provozieren mit Fragezeichen. Es ist jetzt meine Frage, was ist dein Gefäß, wo Gott dich herausfordert, hinzuhalten? Und das heißt in der Geschichte, Gott hat die Gefäße gefüllt. Und ich glaube, wir als eine Church haben viele Bereiche, es gibt noch viel mehr Dinge, die wir tun, auch im ICF Teens und Youth und Sunday Night und ICF Kids. Wir haben zum Beispiel auch die Räume, sind wir am Umbauen für ICF Kids. Die werden in ein paar Monaten wunderschön werden. Darum lohnt es sich, Kinder zu machen, weil jetzt sind die Räume schön. Ich war ein bisschen zu schnell, aber immerhin. Sondern was ist das, was du hinhältst? Und ich möchte einen Bibeltext lesen in 2. Korinther 4, Vers 6. Und dieser Bibeltext ist krass. Und als die Mutter rief, gebt mir noch einen Krug, da antwortete einer ihrer Söhne, wir haben keine leeren Krüge mehr. Von da an vermehrte sich das Öl nicht mehr. An dem Moment, wo wir aufhören als ICF im Glauben zu gehen, da wir aufhören zu sagen, oh, das ist uns zu teuer. Oder das haben wir jetzt schon x-mal gemacht. An dem Moment, wo wir aufhören, diese Gefäße hinzuhalten, hört das Vermehrungswunder auf. Und ich möchte am Ende ein paar Dinge ganz, ganz persönlich zu uns sprechen. Mir geht es nicht nur um die Vision der Church. Logisch, ich bin Senior Pastor, bin begeistert von Struktur, Konzept und Pläne. Aber die Kirche besteht aus Menschen wie du und ich, die haben Träume, Familien, Kinder, wenn es gut läuft, ein Hund. Wenn es sehr gut läuft, hast du noch eine Katze, da bist du schon High-End unterwegs.
Aber wir haben alles so Challenges. Und meine Frage ist, wo hört man plötzlich auf, das hinzuhalten? Weil wenn du jung im Glauben bist, dann bist du so on fire, du liest die Bibel, du bist begeistert von den, und du machst, und je länger das man gläubig wird, desto mehr merkt man, das ist mein Vision Sonntag Nummer 23. Und man wird ein bisschen innerlich abgekühlt. Und dann sagt man, ja, ich war mal Single, aber jetzt bin ich ja nicht mehr, habe geheiratet, habe ein Kind, ein Haus, arbeite bei der IT. Und man wird plötzlich so bequem. Und ich habe eine Grafik mitgebracht, was immer bei den Griechen, bei den Römern geschah. Da war ein Hunger, da war eine Not. Und wenn eine Not da ist, beginnt man zu arbeiten, Gefäße hinzuhalten, und dann wird man erfolgreich. Und wenn man erfolgreich ist, glaubt man, man ist unbesiegbar. Man glaubt, es gibt nur noch eine Richtung, das ist nach oben. Kennt ihr das? Ja, nur nach oben. Und irgendwann wird man dekadent und auch faul, weil man denkt, ja, das Geld liegt auf der Straße. 32 Stunden zu arbeiten in der Woche genügt. Und man hat alles solche Dinge im Kopf, weil man ist in einem dekadenten Status und das merkt man nicht. Und wenn man dekadent wird, verliert man wieder und man ist wieder im Niedergang. Man hat wieder alles verloren. Das heißt für mich, wenn du schon lange gläubig bist und du nicht ein Gefäß Gott hinhältst, wirst du geistlich dekadent. Du kämpfst um theologische Themen, die sind so dermaßen unrelevant. Sorry. Jesus ist die Hauptsache und er bleibt die Hauptsache. Spurgeon, einer der bekanntesten englischen Prediger, der wollte mit 56 Jahren aufhören. Er hat gesagt, es ist langweilig, es ist immer das Gleiche. Und hat Gott gesagt, du musst jedes Jahr ein neues Ministry hinzufügen, dass dein Glaubensmuskel dich streckt. Das hat er dann gemacht. Und so blieb sein Glaube immer aktiv und immer on fire. So, meine Frage ist ganz am Ende, was ist dein Gefäß, wo der Heilige Geist den Finger auflegt und dich challenged? Das kann sein, dass Gott sagt, start eine Small Group, arbeite wieder mit, beginn den 10. wieder zu zahlen, investier dich in deine Ehe, beginne wieder mitzuarbeiten, starte eine Microchurch. Du bist geboren, ein Seniorpastor zu sein, und es ist Zeit für dich, dass du aufstehst und beginnst, eine Church zu gründen. Es kann sein, dass du eine Firma gründest, es kann sein, dass Gott sagt, heirate, hab den Mut, dich ein Kind zu machen, was auch immer. Es ist für jede Person etwas anderes. Aber ich möchte jetzt einladen, aufzustehen, live, Microchurch und online, und diesen Becher zu nehmen als ein Symbol. Was ist dein Krug? Du kannst diesen Krug vor dich hinhalten. Wir haben als ein ICF-Team auf Gott gehört, und Gott hat uns die Krüge offenbart, was wir als eine Church Gott hinhalten sollen, uns in den Sprachen zu multiplizieren, den Sondenei zu investieren, Jesus First, the School of Ministries, die Kinderräume umzubauen. Es sind viele, viele Dinge, die Gott uns herausfordert, nochmals uns zu strecken, nochmals den Glaubensarm rauszustrecken und zu sagen, wir wollen Glauben schüren und wir wollen die Wunder provozieren. Lasst uns die Wunder provozieren. Lasst uns Gott so herausfordern, dass wir merken, wenn Gott nicht eingreift, dann wird es schwierig. Vater im Himmel, hier sind wir. Ich danke dir für das geistliche Erbe, dass du durch die Familie Strupples in diese Church hineingelegt hast. Der DNA wurde gelegt durch sie, mit ihnen als eine Bewegung. Und ich sehe viele Dinge von dem, das geistlich gepflanzt worden ist, ist aufgegangen, beginnt zu blühen und auch zu expandieren. Ich danke dir für dieses I, das für International sind,
Weil das haben wir Schweizer uns nicht selber ausgesucht. Never ever. Du hast uns international eine Berufung gegeben. Wir halten den Namen Christus hoch und wir sind eine Glaubensfamilie. Vater im Himmel, zeig du mir, was ist mein Gefäß. So sind wir ein paar Augenblicke einfach ruhig, wo der Heilige Geist zu dir sprechen wird, was dein Gefäß ist. Sie musste die Nachbarin fragen. Sie musste klingeln. Sie musste fragen. Und ich weiß, wenn man um etwas fragen muss, um auszuborgen, zu lehnen, das macht man nicht so gerne. Aber das war ihr Glaubensschritt. Sie musste die Menschenfurcht hinter sich lassen. Und als dann die Nachbarn gefragt haben, für was, dann hat sie nur sagen können, ja, er hat's gesagt. Ja, wie macht Gott das Wunder? Keine Ahnung, er hat's gesagt. Und wenn wir diese Gefäße hinhalten, er hat's gesagt. Nicht wir füllen es, Gott füllt es mit Wunder. Wir halten hier unseren Glauben hin und wir provozieren heute das Wunder. Schön, dass du dabei warst. Ich hoffe, dass die Predigt dir geholfen hat und du viele Dinge auf deinen Alltag umsetzen kannst. Wir würden wirklich gerne mehr von dir erfahren. Vielleicht hast du Fragen, was beschäftigt dich? Dann besuch uns doch auf unserer Homepage icf.ch/connect. Dort erfährst du auch, was uns als Community eigentlich ausmacht. Alles, was du hier siehst, hat zu tun. Viele Volunteers, sie haben ihre Talente investiert, ihre Zeit investiert. Auch ganz konkret Finanzen, weil ohne Finanzen ist das alles gar nicht möglich. Ja, und das hier ist unsere Einladung an dich, Teil von diesem Großen zu werden, was Gott tut, auch mit deinen Finanzen, weil es ist so viel Technik, es sind so viele Investments, die wir machen, dass das alles möglich ist. Und mit deinen Finanzen kannst du dann einen Unterschied machen. Und noch eine kleine Sache, abonniert den Kanal, macht einen Daumen hoch, schreibt was in den Kommentar rein, weil es wird uns helfen, dass Leute plötzlich von dieser Sendung hören, weil wir wollen ja die beste Botschaft rausbringen an Menschen, die noch nie von diesem Gott gehört haben. Also, bis zum nächsten Mal.